Bien, alors l'importance des chiens pour la ville. On a un lien particulier avec les chiens et la ville. Dès qu'il y a des portées de chiens qui sont annoncées, les petits martignerins et les adultes aussi ont plaisir à aller au musée pour les voir, à la Fondation Barry pour les voir. Et puis le symbole du chien, qu'on aime ou pas les chiens, ils ont une tête qui est attachante et il y a un lien qui se fait assez spontanément. Et c'est toute cette image-là qui est intéressante pour Martigny, pour le tourisme et pour notre région. Le chien est un animal très spécial pour moi parce que depuis que je suis né, on a des chiens à la maison chez nous et depuis ma naissance, comme j'ai dit, j'ai toujours connu, je suis grandi avec les chiens. Ben voilà, c'est des beaux souvenirs. Il y a plusieurs années en arrière, mon frère et moi, nous habitions ici. Et il y avait 2 Saint-Bernard que mon frère avait à l'époque, un mâle et une femelle. Moi, personnellement, j'ai eu aussi beaucoup de chiens. Le chien, c'est le meilleur ami de l'homme. On leur donne de l'affection et nous le rendent bien. C'est à cause de ça, ils sont vraiment formidables. Also ich bin der Daniel Sorg, ich bin Olympiasieger von 2019 von den World Summer Games in Abu Dhabi. Und ich durfte das erste Mal einen Bernhardinerhund streicheln und das war cool. Und ich durfte für die Schweizer Nationalmannschaft eine Goldmedaille holen. Ja, für mich ist der Bernhardiner, der Hund, der Bari, wirklich das Symbol vom Wallis, von der Bergwelt. Eine Art Identifikationsfigur, die für das Wallis steht, die für die Schweiz steht, die wirklich das verkörpert, wo das Wallis uns macht und wo auch da steht für das Rettungswesen, damals in der Tradition, aber auch für das Wallis und die entsprechenden Werte. Ciao a tutti, sono Leo Leoni, sono diventato il padrino di Magnum, questo bellissimo cane San Bernardo che appartiene alla fondazione Barry di Martigny. Niente, sono qua per sostenere questa fondazione, per sostenere questa bellissima cosa che cerca di mantenere in vita questa tradizione del cane San Bernardo che ha salvato diverse vite nel nostro paese e non solo nel nostro paese. Also, ich habe schon als Kind und als Jugendliche immer unbedingt einen Hund wollen, aber wenn man Sport macht und so viel unterwegs ist wie ich, dann ist das sehr schwierig und auch nicht gut gegenüber dem Tier, wenn man einfach nie da ist, andere Leute sich müssen darum kümmern und von dem her bin ich jetzt echt stolz, bin ich sozusagen Besitzerin von dem Hund hier, also hat das Patronat können übernehmen, bin Gotta von dem und kann jetzt auch als Sportlerin mich mit einem Tier ein bisschen abgeben. Und es ist natürlich ganz cool, dass es ein Bernhardiner ist, weil Bernhardiner sind ja schon ein Wahrzeichen vom Wallis und von der Schweiz. Und dadurch ist es eine grosse Ehre, hier ein Teil von diesem Projekt zu sein.
Voilà, mon expérience avec les Saint-Bernard, peut-être celle que j'ai à l'étranger. Hein. On va souvent avec des Saint-Bernard à l'étranger pour représenter la Suisse. C'est un ambassadeur extraordinaire. Tout le monde lit la Suisse au Saint-Bernard. En plus, il est très amical. Les enfants viennent jouer avec lui. Et ce qui est très important au fond, c'est qu'une fondation comme la Fondation Barry s'occupe de ces Saint-Bernard. Il faut s'occuper de cette race. Ils sont des ambassadeurs de la Suisse. Et je suis content que la Fondation s'en occupe pour en avoir avec moi aujourd'hui, par exemple avec Syrah ici. Et surtout pour les enfants que va faire Syrah, le futur de la race, elle est liée à la Fondation Barry. Also ich bin das erste Mal mit einem Bernhardinerhund so nach. Es ist wunderbar, er sucht sofort Nähe zu mir. Er steht für mich natürlich auch, wie für alle Schweizer, als Symbol für die Schweiz, aber auch für die olympischen Werte. Höchstleistung, Respekt und Freundschaft. Höchstleistungen bringt er jederzeit natürlich, sei das indem er eben der Gesellschaft hilft, aber auch Leute in Not. Auf der anderen Seite tut er ganz viele Freundschaften verbinden, sei das zwischen Besitzern, aber ich bin auch sicher, dass er es ermöglicht, dass Leute aufeinander zugehen. Und den Respekt hat man natürlich auch. Es ist ein grosses und ein schönes Tier. Insofern hat man einen gewissen Respekt, wenn man ihn das erste Mal sieht, aber sofort das Vertrauen, dass er ein ganz toller Hund ist. Ich freue mich riesig, dass der Barry und ich zusammen unsere Aufgaben starten dürfen, um die Schweiz zu repräsentieren, er auf seine sympathische Art und Weise und ich im Tourismus. Alors, je suis très fier aujourd'hui d'être le parrain de Bounty, cette magnifique chienne du Saint-Bernard. Quel beau spécimen. Et puis je suis très fier aussi d'être à l'origine du musée et chien du Saint-Bernard de Martigny. Un projet que j'ai cogité pendant 17 années. Il m'a fallu 17 ans depuis l'idée de départ jusqu'à l'inauguration. Et je crois que c'est un beau succès qui me rend très fier. Merci Bounty. Der Bernhardinerhund ist ein enormer Sympathieträger. Und so ist es halt der Barry in unserem Museum. Insbesondere für die Familie ist es einer der besten Krongründe und erstgenannten Krongründe, dass bei uns ins Museum kommen. Seine Geschichte ist faszinierend und es ist eine Art wie ein Teil Schweizer Geschichte. Und von dem her ist ja die ganze Business drumherum sehr attraktiv. Nicht nur für die Leute aus der Region, sondern auch für ausländische Touristen. Ja, ich hatte schon als Kind eine tiefe Beziehung zu Hunden. Meine Eltern hatten immer Hunde, was mir aber nicht so gut ging. Ich bin nicht zu unseren Hunden und das war für mich ganz wichtig. Als der Claudio kam mit dieser Idee, respektive mit seinen Bernhardiner, war das für mich klar gewesen, weil ich glaube, das Schöne an diesen Tieren ist einfach ihre Authentizität, was sie uns geben. Ich hoffe, wir können ihnen noch etwas geben. Und ich freue mich, das eine oder das andere zu machen, zusammen mit der Venus.